Wir sind angekommen bei der Waldhütte, meine Freunde. Und hier steht eine ganz mysteriöse Botschaft an der Tür. Sie sehen, hier draußen steht eine Leiter, hier ist alles so ein bisschen verwüstet. Hier liegt so ein rostiges Rohr am Boden. Also irgendwas stimmt hier nicht. Übrigens auch eine Sense ist ja am Start. Eine Sense. Und hier in der Tür steht Danger. Mit so einem Achtungszeichen. Danger, streng, geheim. Zutritt verboten. Wir lassen uns nichts sagen. Hallo? Ja, hier haben irgendwie Jugendliche gewütet. Und wie sie das haben. Die Scheibe ist hier kaputt, es wurde aufgebrochen. Also nicht die Scheibe selber, sondern das Holz hier. Und hier ist alles komplett verwüstet. Wir sehen hier Kerzen. Rucksack, Papier. Können wir aus diesem Papier Botschaften schließen. Schon lange hier Fußabdrücke, ist alles. Hat hier jemand seine Hausaufgaben gemacht oder wie? Anscheinend nicht. Nicht wieder, was hier so aufstehen. Ja, spannend. Hier liegt auch Papier am Boden. Wir haben hier auch einen Rucksack wieder gefunden. Vielleicht derselbe vom letzten Mal. Wobei, doch, ist derselbe vom letzten Mal. Ja. Okay, wir öffnen mal den Schrank. Wir haben den Schrank letztes Mal aufgeräumt. Hallo? Ja, nichts. Von Danger bisher merkt man hier eigentlich nichts. Danger ist woanders, aber nicht hier bei uns. It's not really dangerous being here. Schade nur, dass es hier so verwüstet wird immer von den Leuten. Und dass man es dann so zurücklässt. Haben sie hier Party gemacht, wie sie aussieht. Ging es hier richtig zur Sache. Haben sie Schränke ausgeräumt, Zeug demoliert. Geil, ja. Da war die Jugend am Start, Freunde. Das war auch unsere Folge für Donnerstag, der Countdown für Donnerstag. Bald geht's los. Morgen kommt noch ein Countdown-Video und am Samstagabend kommt dann schon der erste Vlog. Dankeschön fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal, euer Captain Phil.